Moje an herzlich willkommen bei Let's Play. Haut mit einer unmasse Spieler. Mir nicht nehmen 1, nicht nehmen 2, nicht keine 3, mit. Wie ist 2 Spieler? Sind doch jetzt neuer. Trotz der Pokémon aus Smash und neu bezeichnet. Vielleicht. Ich mein, was willst du noch machen? Du stehst in der Kamera, Lust hab's aufwallen. Nerf this! Letzten Monat kom dat eich Pokémon-Spiel für Switch raus. Let's go Evoli und Let's go Pikachu. Und nicht für so langer Zeit, als auch Spiele rauskommen, wo schon nicht ganz Jahr lang über gehypt wird. Super Smash Bros. Ultimate. Guck, ein Pummeluff. Das ist Kirby. Hey, was willst du noch machen? Ja, da. Das nächste Pokémon-Spiel kommt nicht mehr für die Switch raus. Sogar wird letztes Jahr angekündigt. Die, die schon eine Switch hatten, haben sich natürlich gefreut. Aber andere sollten sich, wir doch spielen nicht, weil ich kaufe mir nicht extra eine Switch. Was sind das doch für Fernseher? Und plus, Switch ist doch eine dick gute Konsole. Ich meine, kommen Sie mal erst. Nicht zu viel Reklame. Ist verständlich, wenn ihr bedenkt, dass die klassischen Pokémon-Spieler all für die Handhelds rauskommen. Angefangen damals mit dem Gameboy, und weitergegangen bis letztens zum 3DS. Mit Switch, da das auch eine Art Handheld oder nicht? Anfang des Jahres gouf dann endlich angekündigt, was es beim neuen Pokémon-Spiel überhaupt geht. Die Enttäuschung war anfangs groß, weil es kein Night-Spiel am klassischen Sinn gab. Mit neuer Generation, der Tisch brandneue Pokémon für uns alle gut. Nee, es gouf annonciert als eine Art Reboot. Ja. Von den alle Spieler, wo auch nimmen Kanto-Region soll vorkommen. Und ein paar Alola-Frauen als kleinen extra. Wie spät gouf dann annonciert, dat Spielerliefnis sich mehr auf Pokémon Go inspiriert. Dat Techt für Pokémon können zu fangen, muss in den Pokéball wortwörtlich selber geheiern. Dat gëtt erméiglech mit den Joy-Cons am Handheld-Modus, wo ihn aber leider nimmer muss Knäpchen drücken. Oder mit der Motion-Funktion von den Joy-Cons, oder man Pokéball-Controller, dem mam Spiel angekündigt gouf. Schwachsinn. Völliger Schwachsinn. Wieso ist das denn Schwachsinn? Kriegst du gleich Minuspunkte für so einen Schabernack? Mich persönlich überzeugen die neuen Funktionen allerdings trotzdem. Früher dat stundenlang hin und her laufen am Gras, bis sie dann endlich per Zufall dat Pokémon frontet, was ich schon lange gesicht hört, da konnte ein irgendwann schon ziemlich auf den Wecker gehen. Bei Let's Go ist es statt dafür auch nicht evaluiert. Es gesagt den Pokémon löscher von weitem am Gras hin und her laufen. Pokémon und Innovation, mach mich fertig. Ketzerei und die hellisch Formel besudelt. Also, noch ein Feature, wo mir besonders gut gefällt, ist, dass ich nicht mehr muss gegen Pokémon kämpfen, bevor ich nicht fangen kann. Casual. Das geht um den Spaß. Natürlich geht es bei Pokémon Let's Go auch nach Ausnahmefällen, wo ich aber für dich muss kämpfen, bevor ich ein Pokémon fangen kann. Aber dafür wurde mir lieber nicht so viel. Was auch neu ist, ihr kriegt mehr Erfahrungspunkte, wenn ihr Pokémon fängt, wie durch die Kämpfe gegen die anderen Trainerin. Mit einer Fangserie, das heißt, wenn ihr eine bestimmte Pokémon oft an der Nähe fängt, kriegt ihr pro weitere Fang immer mehr EP. Die Level von den Pokémon hast du durch auf alle Fall viel mehr einfach. Ein winziger Kritikpunkt, mir wirklich nimmen ein ganz winziger noch eine ganz kritisches als bezüglich Kämpfe gegen andere Trainer. What the fuck? Teilweise als es mir vorkommt, als hätte ich stundenlang nichts anderes gemacht wie kämpfen. Kämpfen und nachkämpfen. Oh mein Gott, ein Pokémon-Spieler kämpfen. Ey, wie mischt da so etwas? Oh come on, haut zu das, sammel den die Dinger noch nicht mehr. Irgendwann hat ihn einfach keinen Bock mehr da drin. Dono war ihn da froh, wenn ihn einfach mal im Grund am Gras hin und her laufen und Pokémon fangen. Me wie gesagt,
ass e ganz kleine Kritikpunkt, wann en wirklich op hegem Niveau will meckeren, will a lo kegem he dat ganz madisch machen. Im große ganze fannenech, dass das Spiel ganz gut gelungen ist. Das süß, mir auch herausfordernd. Seht wen. Ich meine schon die Öwen am Skript Moment ich gucken enkeier. Moment, he wäret doch nee Moment noch. Egal, also herausfordernd. Der klassische Stil wo Fenkener Kämpfen as Halle bliwe, wie trotzdem aus Nintendo nur all den Jahren Apps angefallen, wie sie der aller Formel nach enke frische Wand anhauchen kann. Wat iwwer 30 Spielstunden wie nach net fertig gefüllten Pokédex an nach viel weiteren Challenges, die op michch werden und dem sich Champi sinn, aus dat Spiel fir misch definitiv e muss an steht all Pokémon Fanet und Herz. Gotta catch 'em all, Pokémon! Ja, sehr, und man God of War, den Game of the Year. Ja, Game of the Year, ja, ich fand nicht mehr wie verdient, gell? Ja, Was ist das? News. Los schon. anscheinend. Wann da kommt News? Zuschauerzölle bei de Game Awards 2018 hu sech vulächte Käier op dës Joer méi wie verdurbet. Do mat den hun Game Awards sowohl Dammys wie auch Golden Globes 10 Millionen Zuschauer geklappt. As sie nëmme ganzer 300.000 Zuschauer hannner den Oscars. Für de Pokémon Go sind Kampf gegen Trainer endlich kom. Ab Level 10 könnt der Erdkönnen dann einen Beweis stellen. Den Spawn-Erfinder Todd McFarlane gouf gefrot, ob sein Charakter de W an dem Mortal Kombat 11 ging fannen. Dorop sien no Thema engem: schmengen as der W geantwort. Metro Exodus wird de Goldstatus erreicht. Wobei gouf de Release auch noch plus im engwoch no 4 gerekelt, so dat ihr schon ab dem 15. Februar 2019 an dat verseuchten Russland begi könnt. Hey, hast du noch mal keinen Charakter gewählt? Nee, dauert eben noch ein bisschen. Ja, wir müssen Moderation für Smash machen. Mit 74 Charakteren, 100 Stagen, das dauert seine Zeit. Dann holen wir uns das Dice Climbers, da kannst du zweimal stehen. Von Ufang go war gewusst, dass mat der neuer Nintendo auch irgendwann ein neues Super Smash Bros. Könnt. Mir gleichzeitig wird sich auch Schiedere gefroht: Hä? Was willst du noch bringen, was noch nicht Brot tun? Zeitgemäß Grafik, das wäre nicht schlecht. Ja, kein ja. Me, zu deiner Antwort, genau der krute mal nur Asian Teaser, der so überraschend wie spektakulär war. Es ging unzählige Schwertchen Videos auf YouTube, die weisen, wie groß den Hype im Smash Bros. Noch immer ist. This better not be Smash. Now. Is that fire? What is this? Smash! Smash! There is Smash! The Smash is coming! Inkling for Smash! Inkling for Smash! It's... Yo! Oh my God! Mein Teaser war aber auch einfach nur ein Bumm. Ugefangen mit den Inklings für Splatoon und abgehalten mit dem Super Smash Bros. Logo an den Arm vom weiblichen Inkling und den Hype war einfach nur on fire! No an no kommen mehr Informationen heraus, an dem meist gehypte war, all Charakter, wo jemals in einem Smash Bros. Drauf war, plus neuer, stehen einem bei diesem Deal zur Verfügung. Holy shit! Komisch, wie viel das da wohl sind. 10 oder so. Was meinst du, wie viele sind das? 10. Lo aber bisschen zum Gameplay. An einer Nintendo Direct, wo es nimmen den neue Smash gegangen ist, sind wir gewohnt gehen, dass sie das Spielprinzip vom Sammeln von den sogenannten Trophäen wäschlos. Ja, auch bei PlayStation geklaut. Man ist so ein Wäsch. Ich weiß auch nicht, wer. Ja. Das ist gut von ihnen. Ja. Bref. Mehr dafür kann ich Spirits sammeln. Bei den Spirits handelt es sich um verschiedene Support-Charakteren, die einem Spieler eine bestimmte Boost geben. Die Spirits noch verschiedene 4 Nodeler. Den Hauptspirit stärkt dem Charakter seiner Attack an Defense, nebenbei beeinflussen der Attack, Schild oder der Griff, wo im Prinzip wie der Stein-Scheier-Pabaya-System funktioniert.
Wann dem Gegner seg Verteidigung mir Hagers benutzt ihn am besten den Spirit, dem sein Griff nicht stark ist. Das mischt Sinn. No shit, Sherlock! No shit, Sherlock. No shit. Neben dem Hauptspirit gehen doch Subspirits. Subspirits können dem Charakter mal länger Waff oder einer bestimmten Eigenschaft während dem Kampf supporten. Mit einem Hauptspirit kann ihn, aufhängig vom Spiritlo, bis zu 3 Subspirits equipieren, die engem zur Seite stehen. Die Spirits sind lauter Charakteren aus lauter verschiedenen Spielern. So gut wie Fitboard gehört dabei. Da könnt ihr euch da nur vorstellen, wie weit sie sicher gegangen sind. Hauptspirits können sich auch upleveln. Das gelingt einem entweder beim gewonnenen Kampf, wo der Level nicht schnell an Blut geht, oder beim verlorenen Kampf, da levelt ihr natürlich los. Verschiedene Spirits können sogar bei Level 99 evolvieren. Oh, das klingt viel Grind. Hey, hast schon ein Spiel nicht gespielt, ich lese just auf, was willst du? Benutzt gehen sie am Story Mode, World of Light und am Spirit Board. Bei World of Light kümmert ihn sich hauptsächlich drum, Gegner zu besiegen, Spirits aus Smash-Charakteren zu befreien, die an einem Fluch/Zauber stehen. All Kampf bestreut den in verschiedenen Konditionen. Entweder ist der Gegner riesengroß, ein Hehl zu steuern selber oder in einer Metallform. Als Spieler wurde den dafür natürlich meistens just Nodeler. Der Boden bringt ihn zum Ausschlafen. Moment. Der Boden bringt dich zum Ausschlafen. Der Scheiße Boden muss langweilig, mir komm hin. Ja, vielleicht sind die Texturen so grausam, dass du willst tanzen, wenn du bei Pants dann, ich weiß noch. Das will ich gesehen. Oder der Gegner mischt extrem viel Damage. So oder so, also meistens am Nodel. Und da muss ihn seine ganz Smash-Skills rausholen, für den Kampf zu bestreiten. Die einen Kämpfe sind natürlich mehr herausfordernd wie andere. Da gibt es auch noch den Modus von der Kampagne. Alle Charakter durchschläft seine eigene Geschichte und wird zum Schluss einen anderen Hauptgegner. Dabei kann ihn den Schwierigkeitsgrad auswählen, der von Stage zu Stage immer mehr hoch geht. Wenn der Grad mehr hoch ist, wird die Belohnung besser ausfällt. Dabei kann ihn sich sogenannten Ticket verdienen. Der kann ihn am Anfang von der Kampagne ersetzen für eine mehr hohe Belohnung zu kriegen oder, wenn in einem Kampf besiegt wird, für den selben Schwierigkeitsgrad weiterzumachen. Natürlich kann ihr noch mit Gold bezahlen, aber dann spielt ihr noch länger mit einfacher Stufe weiter. Nachdem sie in Kampagne von einem jeweiligen Charakter gespielt wird, kommen Credits, die ihn, während den alle Smash-Spieler aufschießen kann, für Punkte zu kriegen. Aufschießen? Wow, die sind Shooter-Elemente abgebaut. Hey, gesagt mal, ey. Es gesehen irgendwann der so nach MMORPG-Elemente am Spiel. Mir war egal, weiter am Text. Als Hauptbelohnung kriegt ihn den Spirit von einem Charakter, mit dem in Kampagne gespielt wird. Neben dem Story-Mode an der Kampagne gibt es natürlich auch den klassischen Smash, wo ich kann mit bis zu 8 Spieler auf einer Stage sich gegenseitig abschnüsseln. Classic Smash! Hell yeah! Let me smash. Please. Zum Fazit. Nintendo wurde als bewiesen, dass es einfach droppen. Insgesamt wurde den ohne DLC 74 Charakteren. Am Anfang wurde da nicht mehr ning. Der Test wurde den auf alle Fall genug an dem Spiel zu dienen für alle Charakter als Spirit freizuschalten. Nintendo hat nicht nur ein neues Smash rausgebracht, sondern mussten so noch gucken für den zu toppen. Als Meinung noch, für alle Smash-Fans, kauft das ein absoluter Muss. Wie ich so den absolute Grind, wie nicht hast du das in Zeit für so viel zu spielen? Psst, das ist fertig, Lo, das ist fertig. Hey, du spielst noch immer. Mit dir schon fertig für heute. Trau. Was ist doch Moderation, wie es schon gemacht? Ciao. Ciao. Für Twitch raus. Let's go, Evoli. Let's go. Letzte Mode. Das. Es geht nicht anders. Ich war trotzdem mal beschwert. Ist egal, den Heu hat schon Tönner an der Schnüss, also. Ich mein Text frage, ich weiß nicht, wie geht. Wie denn der Ich kann du immer Karte machen. Ich kann immer du Karte. Ja. Oh ja.
Wohin genau?